Einen schönen guten Morgen. Die Sonne knallt runter. Wir haben schon 29 Grad. So wie es aussieht, wird es heute wieder super. Was heute auf dem Programm steht, die Winat hat 2 Gäste zum Kochen. Und dann will ich hier draußen ein bisschen herrichten, mal schön machen. Wir haben ja hier unsere Fackeln. Das sind nichts anderes als Kokosnüsse. Und da kommt Kokosnussmehl rein und ein bisschen Sprit. Und dann ist das eine wunderbare Fackel. Was damit verbunden ist, wenn man die nicht mit Wasser löscht, dann glimmen die nach, so nah, dass sie komplett verglimmen über die Nacht. Hier habe ich schon mit Wasser das gelöscht. Aber trotz alledem, da müssen neu gemacht werden. Da habe ich 1, 2, 3, 4 Stück. Ich habe 4 Fackeln, die ich neu machen muss. Und dann zeige ich euch das mal. Dann zeige ich euch auch das Werkzeug, was wir da bei Oma gekauft haben, um die Kokosnüsse zu öffnen. Die Winat, die wollte Kokosnüsse haben, um das auszuschaben, um Kokosnussmilch zu machen. So, das ist heute Morgen der Job. Ich freue mich drauf. Ja, ich habe hier einfache, ich glaube M12 Gewindestangen genommen und da habe ich ein Loch reingebohrt. Ziehe ich mir gleich mal die Handschuhe an, das ist mal ganz dreckig. Aber jetzt machen wir die Kokosnuss, die da hinten liegen, die ganzen Kokosnüsse. Da liegen die Kokosnüsse, die hier immer runterfallen. Die bringen wir dann da. Und da ist auch die Speerspitze, die ich bei Oma abgekauft habe. Da kann man die wunderbar mit öffnen. Ich suche mir jetzt 4 Stück mal raus und da wird dann ein Loch reingebohrt. Die Kokosnüsse sollten ja schon ein Volumen haben. Nehmen wir das. Oh, da ist ja Kokosnussmilch drin. Das holen wir natürlich raus. Das ist schon eine ältere Kokosnuss. Das sieht man also daran, dass also hier ein Spross rauskommt. Die schmeckt auch nicht mehr besonders. Die nehme ich auch. Da bohre ich ein Loch rein. Weil das Weiße, das holen wir ja nicht raus. Das bleibt drin. Hier ist auch ein Spross. Das sieht man hier. Ist auch schon älter. Ich zeige das mal. Die wenigsten wissen das, wie das also funktioniert mit den Kokosnüssen. Die können also Jahre auf dem Meer rumschwimmen und solange das Wasser in Bewegung ist da drin, weiß die Nuss, aha, hier bin ich irgendwo, wo ich vielleicht gar nicht sein möchte und dann passiert gar nichts. So, wenn die Nuss denn jetzt ans Land geschwemmt wird und steht da irgendwo, dann weiß die Nuss, okay, hier bin ich jetzt eine längere Zeit und dann entwickelt sich hier innen drin ein Ball, hier unter dem Spross hier, und dann zieht dieser Ball auch den Geschmack auch von der Kokosnussmilch raus, aber nimmt auch die innere, das Weiße, als Nährstoff, um dann hier rauszukommen. Und dann kommt dann, etwas später kommt hier unten auch, die Wurzel kommt dann da raus. Und ja, und ein paar Jahre später hat man da eine neue Kokosnuss. So, die nehmen wir dann auch, weil die wird wohl nicht mehr so schmecken und die jetzt da liegen, die sollen ja verwertet werden für Kokosnussmilch zu machen für Winat. Wir schauen also, wo sind so Sprosse, die nehmen wir vorzüglich, da ist auch eine, ist aber eine relativ kleine, aber trotzdem. Die hier, die ich zuerst genommen hatte, die hatten keine. Ich hatte gerade noch eine gesehen. Ja, dann nehmen wir die große hier. Da ist ein Haufen Milch auch drin. Und jetzt gehe ich meinen Kernbohrer holen. Den kennt jeder, der hobbymäßig tätig ist. Da gibt es ja die großen Bohrer, um in Holzlöcher reinzubohren. Und da mache ich jetzt von oben ein Loch drin und von unten wird auch ein Loch gemacht, wo ich das Ganze dann auf diese Gewindestange dann bringe. Jetzt schaut euch mal an, wie ich aussehe. Klatschenass, ich schwitze. Ich war nur im Hobbyraum und habe Werkzeug gesucht.
Also wenn man hier nach Thailand kommt, muss man einen guten Kreislauf haben. Ansonsten macht das Ganze gar keinen Spaß, nicht kurzatmig. Also man muss genügend Sauerstoff ins Blut reinbringen. Also Arterienverkalkung und sowas, da wird man also hier seine Probleme haben. So, das ist jetzt, wo ich das Loch oben reinbohre. Und unten kommt dann hier mit dem Bohrer das Loch, wo ich dann anschließend die Gewindestange durchziehe und dann mache ich den ganzen fest. So, jetzt gucken wir mal, ob das auch wieder so klappt, wie ich mir das gedacht habe. Dann nehmen wir mal zuerst diese hier. Ich glaube, die Batterie macht schlapp. Und ich glaube auch, dass die Batterie am Ende ist. Ja. Ich gehe also jetzt erstmal eine neue Batterie holen. Neue Batterie, neues Glück. Aber was ich zuerst machen muss, ich merke, überall sind Moskitos. Wir haben hier bei uns viele Tiger-Moskitos und das sind Überträger von Dengue-Fieber. Dengue-Fieber ist eine ganz fiese Sache. Da habe ich mal einen Film oder mehrere Filme drüber gemacht, verlinke ich mal hier oben. Da kann man sehr hohes Fieber haben, also 39 bis 40 Grad ist da angesagt. Und dann ist man 1 Woche bis 2 Wochen ist man außer Gefecht. Wir haben hier sehr viele, aber solange keiner da ist, der Dengue-Fieber hat, und den haben sie jetzt angemolken, um da Blut abzuzapfen, und die kommen zu einem, da passiert auch gar nichts. Des Weiteren muss man also auch aufpassen, wenn jemand in der Familie Dengue-Fieber hat und Moskitos sind da, dann übertragen die von dem Kranken wieder zu den anderen, zu den Gesunden, das Dengue-Fieber. Also da muss man wirklich das Haus abschließen, sprayen, dass alle Moskitos im Haus kaputt sind und dann kann man sich um die Pflegeperson kümmern. So, ich kümmere mich jetzt mal um mich und sprühe mich mal ein bisschen ein. Ja, hier noch ein Hinweis, die Moskitos hier in Thailand sind auch tagsüber aktiv. Besonders aktiv sind sie denn so eine Stunde vor Sonnenuntergang. Ja, immer gut einsprühen. Da war mir gerade noch was eingefallen. Immer bei 7-Eleven kann man die Sprühdöschen sich holen und das wirkt auch meistens. So, was ich jetzt machen werde, mit der Speerspitze werde ich hier dieses rausholen, damit wir ein bisschen weniger Reibung bekommen für den Bohrer. Der quält sich ja schon dadurch. So. Und dann kann man nämlich, man muss aufpassen, das Ding ist also wirklich so scharf von Oma. Aber damit kann man wunderbar so eine Kokosnuss aufmachen. Ich spüre, ich komme schon auf den Innenkern. Also das ist ja nichts. Das ist der Mist. So, jetzt sehe ich meine alte Bohrmaschine holen und dann bohren wir das Loch richtig da rein. Scheiße mit den Akkus. So. Schluss hier. So, jetzt kommen wir zur klassischen Bohrmaschine. Die wird er wohl schaffen. Ja, da ist ja schon Musik hinter. So. Ja, da sind wir durch. Und da haben wir ja Kokosnussmilch drin. Die holen wir dann auch jetzt raus. So, da haben wir das richtige Gefäß. Da können wir jetzt das gleich reintun. Das holen wir hier raus.
Kann man noch essen. Da ist ja was. Wenn die Nüsse zu alt werden, dann verlieren die auch den guten Geschmack. Das obere Loch haben wir drin. Jetzt kommt hier unten noch eins. Da können wir wieder mit dem machen. Ja. So, das ist die erste Kokosnuss. So, weil das jetzt ein bisschen zu lange dauert. Die andere muss ich ja auch noch öffnen. Zeige ich euch, wie es weitergeht. So, Kokosnuss und hier Engländer. Muss jetzt erstmal die alte Nuss entfernen. Da habe ich also dicke Unterlegscheiben. Jetzt gehen wir hier durch das Loch. Natürlich. Da habe ich mir aber gerade wehgetan. Voll durch den Fuß durch. Wie eine Speerspitze. Hier ein altes Rohr. Ja, so beschäftigt man sich. Man hat ja sonst nichts zu tun. Am Strand liegen. Immer ist zu langweilig. Und es sieht wirklich schön aus. Abends, wenn die Fackeln an sind. Im Übrigen qualmt das gar nicht so viel, weil wir ja Normalsprit benutzen und Petroleum ist so teuer. So, Unterlegscheibe drauf, zack, wir müssen noch ein bisschen. Da habe ich mir aber gerade wehgetan. Hier ist ja, vor langer Zeit habe ich da mal ein Rohr reingekloppt und das war jetzt wie eine Speerspitze raus. Naja, bluten tut es nicht, werden wir noch überleben. So, jetzt ist die Gewindestange so weit oben, dass ich die Mutter draufschrauben kann. Okay, ist fest genug. Die untere Mutter geht jetzt wieder nach oben. Und dann klemmen wir das Ganze fest. Ja, und man kann die Nüsse so 4-5 Mal kann man die benutzen. Dann sind sie auch abgebrannt, sage ich mal. Weil das Fasermaterial, das ist ja direkt dem Feuer ausgesetzt. Und dann fängt das auch an zu brennen. Nicht nur der Sprit, der da drin ist. Jetzt anschließend das Kokosnussmehl reintut. Das saugt in den Sprit auf. Dann läuft hier unten fast auch gar nichts raus, vielleicht im ersten Moment. Aber ansonsten ist das alles drin wie ein großer Docht. Dann haben wir noch nicht mal die heiße Jahreszeit, die ist ja im April, Mai. Dann kommen wir auch mal an die 35 Grad. So, das ist jetzt stabil. Und das fülle ich jetzt voll mit Sägespänen. Von hier unten sind ja die Kokosnussbäume gesägt worden und das kommt dann hier rein. So, da seht ihr mal dieses Kokosnuss Schneidgut Mehl und das kommt jetzt da rein. Dazu noch ein Stück von der Rinde, das ist dann der Docht. Ich habe den Docht jetzt hier reingesteckt und jetzt gut zugestopft. Und jetzt kann man den Sprit rein tun. Also wie gesagt, ich nehme Normalbenzin, kommt rein. Man kann natürlich auch Diesel reintun. Petrol war zu teuer und dann sieht das sehr schön aus und qualmt auch nicht so stark abends. So. Das soll es gewesen sein. Ich hoffe, das war eine kleine Anregung für diejenigen, die hier in Thailand wohnen oder wo die Kokosnüsse auf den Bäumen wachsen. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Tschüss.